Die letzte Glut von Eterion. Man sagte, das Universum würde im Feuer enden. Sie irrten sich. Es endete in Stille, in Schatten, im Atemzug zwischen zwei sterbenden Sternen. Und in diesem Atemzug erwachte etwas. Sein Name war Kiel. Kein Titel, keine Familie, kein Zuhause. Er wurde unter zerbrochenen Monden geboren, in einer Stadt, die von der Zeit vergessen war. Ein Ort, an dem Maschinen zu abwesenden Göttern beteten und der Wind das Rauschen zerbrochener Hymnen trug. Kiel hätte nicht leben dürfen, nicht weil er schwach war, sondern weil er ein Fehler war. Halbfleisch, halbsynthetisch, vollkommen unbekannt. Die Nullpriester nannten ihn der Irrtum, ein Geist im System, ein Fehler aus Blut und verlorener Kodierung. Sie versuchten, ihn auszulöschen, bevor er träumen konnte. Aber Träume sind gefährlich. Und Kiel träumte. Er überlebte. Nicht durch Schicksal, nicht durch Gnade, sondern durch etwas, das tief in ihm vergraben war. Eine kalte Glut des Widerstands. Ein Hunger, zu bedeuten. Dann kam die Stimme. Seret. Sie sprach in seinem Schlaf. Älter als die Zeit. Kälter als der Tod. Du bist nicht kaputt, flüsterte sie. Du bist unvollendet. Kiel wuchs in den Tiefen vergessener Systeme auf. Er plünderte neuronale Fragmente aus den Hüllen ausgestorbener Kiss, tauschte gestohlene Erinnerungen gegen Nahrung, schlief in Trümmern, kämpfte gegen Schatten, nur um sich lebendig zu fühlen. Und eines Tages, in den Ödlanden von Virelong, unter einem eingestürzten Schrein, summend vor statischer Energie, fand er es, die Glut, ein Puls aus Licht, nicht größer als eine Kinderfaust, leuchtend wie der letzte Herzschlag eines sterbenden Gottes. Als er sie berührte, verbrannte sie ihn nicht. Sie wählte ihn. Die Stimme kehrte zurück. Du bist der Letzte, Kiel. Die Flamme muss leben, auch wenn sie dir verbrennen muss. Er verstand es nicht. Noch nicht. In der nächsten Nacht flüsterten die Sterne Warnungen. Der Himmel zerbrach. Er floh, stahl ein Rissschiff, schneller als Licht, älter als das Gesetz. Und das Imperium reagierte. Sie schickten die Ätherritter, mit Obsidian gehüllte Henker, Krieger der Stille. Ihre Schiffe falteten Raum wie Origami. Ihre Schwerter sangen in vergessenen Zungen. Sie verfehlten nie, sie versagten nie, sie sprachen nie. Doch Kiel rannte nicht wirklich, nicht im Innersten. Die Glut in ihm wuchs, und sie erinnerte sich. Visionen fluteten in seinen Geist. Eine Welt aus Lichtgesang. Ein Volk, das in Flammen sprach. Ein Feuer, das alles verband. Und ein Krieg so alt, dass selbst Sterne ihn vergessen hatten. Die Götter fielen, die Flamme zerbrach, die Glut ging verloren. Bis jetzt, Kiel folgte den Erinnerungen, zu Mondgräbern, zu verfallenen Tempeln, die tote Sterne umkreisten, zu einer Bibliothek in die Haut eines schwarzen Lochs geschnitzt. Jeder Schritt enthüllte eine neue Lüge der Geschichte. Und er erkannte, die Glut war der letzte Funke von Eterion, die lebendige Flamme, die den ersten Atem des Universums entfachte. Sie wählte Kiel nicht wegen dem, was er war, sondern wegen dem, was er werden könnte, oder was er bereit war zu verlieren. Im Tor der Gebeine zerbrach die Zeit. Kiel sah sich selbst als Kind, allein, vergessen, als Mann, blutend in der Stille, als etwas Größeres, ein Wesen aus Feuer und Schmerz. Er sah das Mädchen, das er verlor, den Bruder, den er nie kannte, das Kind, das er hätte sein können. Doch trotzdem ging er, ein Schritt, dann noch einer, ins Zentrum von allem, und dort wartete die Glut, lebendig, erwacht, voll Angst. Wenn ich dich nehme, flüsterte Kiel, werde ich sterben? Ja, antwortete Seret. Aber im Sterben wirst du werden. Kiel schloss die Augen. Er erinnerte sich an das Schreien ungeborener Sterne, an die Stille nie benannter Kinder, und er traf seine Wahl. Dann soll es brennen. Und er presste die Glut in seine Brust. Er schrie nicht, er weinte nicht, er entflammte. Licht strömte aus seinen Augen. Seine Haut riss wie geschmolzener Stein. Sein Atem wurde zu Stürmen. Seine Seele wurde zu Feuer. Und in diesem unendlichen Moment, Kiel war das Universum. Er sah das erste Licht. Er vergab der letzten Dunkelheit. Er wurde zur Brücke zwischen dem, was war, und dem,
was sein könnte. Und dann Stille. Man sagt, Kyo sei an jenem Tag gestorben. Verschwunden in Mythen. Ein Opfer von etwas zu Großem, um es zu begreifen. Aber sie irren sich. Er starb nicht. Er wurde kein Gott, kein Retter, ein Funke, die letzte Glut von Ätherion,